Er hat jetzt ein Meer. Er hat es mir erzählt. Sie hat ganz weiche, seitig-glatte Haare. Und manchmal, wenn sie schläft, streichelt er sie. Stundenlang, sagt er. Und wenn sie aufwacht, schaut ihn die schönsten Augen dieser Stadt an. Dann vergisst er, dass es Winter wird. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020